Geht da was? Ist die Frage. Ja, dann sage ich einen wunderschönen Mittwoch. Warum ist mein Greenscreen kaputt, ist die Frage. Ein wunderschöner Mittwochabend beieinander. Habe die Ehre Birgit, habe die Ehre Wifi. Servus Fichterli, der Herr Dev auch am Start. Einen wunderschönen. Wie geht's euch? Haben wir die Woche soweit gut überstanden? Gut, ich war jetzt 2 Tage in der Arbeit. Das ist unzauberhaft. Aber warum ist denn jetzt da die... Das habe ich doch vorher eigentlich gefixt gehabt. Ich verstehe die Frage nicht. Der kaputte Greenscreen, das ist nicht professionell, Basi. Das ist alles aber nicht professionell. So, jetzt schaut's mir schon ein bisschen so. Gut. Ja, noch arbeiten ein bisschen. Ei. Ich vermute mal aber bald Feierabend, oder? Alles schon wieder kaputt, Meier. Naja, was heißt kaputt? Kaputt ist ja Gott sei Dank nicht, aber naja, das hat halt ein wenig komisch. Ich hab das eigentlich vorher zusammengezogen gehabt, aber naja, OBS halt. Ihr wisst, alle, die streamen haben, ich glaube, ich brauche nichts verzeihen. Stunde nach? Ja, dann hast du es ja bald überstanden. Bald hast du es überstanden. Wünsche dir auf alle Fälle noch eine angenehme restliche Arbeitsschicht, Mr. Dev. Ripsi, einen wunderschönen Nachmittag aus dem Lurk, ihr Lieben. Habe ich die Ehre, merci dir für deinen Lurk. Ich hoffe, dir geht's gut. Schön, dass du da bist. Alles verpfuscht, also alles wie immer. Ja, genau. Man muss das immer so sagen, es kann nur da gepfuscht werden, wo gearbeitet wird. Ja? Da, wo nicht gearbeitet wird, kann nicht gepfuscht werden. Das muss man immer so sagen. Wobei, apropos, gestern war das erste Malheur auf der Baustelle. Ja, es ist lang nichts schief gegangen, aber gestern ist das erste Mal was schief gegangen und es ist leider Gottes sogar meine Schuld. Es ist zwar nur, naja, nicht so schlimm, aber optimal war es gewesen, es war nicht passiert. Der Bazi hat nämlich 2 Heizleitungen durchgeschnitten. Volle Brezen. Aber, mei, passiert. Danke dir, viel Spaß bei Voulon. Ja, dankeschön. Ich bin, glaube ich, drauf und dran, das Spiel fertig zu spielen. Also ich hab gegoogelt, wie viele Bosse das nur hat. Also nur die Namen der Bosse und das sind noch 4 Stück. Scheinbar. Ja, wenn das laut Google stimmt. Warum jetzt keine Musik nicht? Jetzt, okay. Und nun muss der Heizungsbauer kommt ja jetzt sowieso, weil wir ja neue Heizkörper kriegen. Und wir haben quasi, kurz zur Erklärung, wir müssen ja, manche Heizkörper werden ja versetzt, beziehungsweise kommen ja komplett weg. Und da musst du die Leitungen vom Heizkörper, also die ganz alten Heizkörper haben dann noch zwei so Rohre aus dem Boden, da wo das Thermostat dran ist. So, ne? Und jetzt musst du natürlich den Bereich, wo diese Leitungen haben, musst du freilegen, damit da der Heizungsbauer gegebenenfalls kappen kann, beziehungsweise von da die Leitung dann weiterlegen kann. So, jetzt war es so, das waren, jetzt bin ich mir nicht mehr sicher, 4 Heizkörper, glaube ich, in der gesamten Wohnung, die versetzt werden, beziehungsweise die, wo wir freischneiden haben müssen. Es hat bei allen gut funktioniert und beim Zimmer, also quasi wo unser Schlafzimmer dann einmal ist, beziehungsweise auch das Büro von der Frau Bazi, das kleine, da wird quasi ein Heizkörper ins Büro umgesetzt. Also sprich, das geht eine Leitung Richtung Schlafzimmer und einmal eine Leitung komplett quer durch den ganzen Raum. Scheinbar sagt man ja nicht, ist ja unterm Estrich. Und ja, wir haben halt dann gesagt, ja, jetzt schneiden wir mal da entlang, weil da müsste die Leitung normalerweise nicht gehen, weil das so eigentlich keinen Sinn nicht gemacht hat. Und ich hab da mit meiner Flex eingewerkelt, gell? Super Sache. Und vor allem nie so am Schneien und da denke ich mir so, was wird's da jetzt so kalt? Ich hab da an der Hosen, also hinter am Oberschenkel auf der hinteren Seite, gespürt vor mir, wie es kühl wird, gell? Und denke mir, was ist denn jetzt? Und dann vor mir merke ich so, ich hab mal nichts gedacht dabei im ersten Moment und schneide weiter und schneide weiter und schneide weiter. Und dann vor mir merke ich,
meine Hosen ist nass. Und in dem Moment, oh fuck, das war eine Leitung. Und schau den Papa so, sag ich, Papa, da kommt's nass. Er sagt, das ist schlecht, jetzt haben wir eine Leitung erwischt. Ja, haben wir leider zwei Heizkörperleitungen durchgeschnitten. Muss aber zu meiner Verteidigung dazu sagen, ne? Der Papa hat mir nämlich noch gesagt, wo ich schneiden soll, wo er meint, wo die Leitung geht. Ne? Ich habe dann 5 cm Nebenhöhe von dem geschnitten, wie der Papa gesagt hat. Dann hat er gesagt, ja, warum schneidest du da und nicht da, wo ich gesagt habe? Und dann hat sie ausgestellt, egal wo ich da geschnitten hätte, die Leitung hätte ich so und anders erwischt. Jetzt ist im Endeffekt so, erst habe ich die Befürchtung gehabt, jetzt wird es richtig teuer, aber es ist alles nicht so dramatisch. Im Endeffekt müsst ihr euch vorstellen, das ist einfach eine dünne Kupferleitung, die ist ungefähr, ja, stark werden das auch so vielleicht. Ich weiß nicht, ob ich es jetzt gescheit sagen kann. Das ist ungefähr so dick. Und der Papa hat gemeint, dass man es normalerweise, also der Heizungsbauer kann das normal flicken, indem er einen Muff drüber tut. Sollte alles nicht so dramatisch sein. Und im Worst Case müssen wir halt die Leitung nur mal ein wenig weiter freilegen, dann wird weiter hinten gehabt und von da wieder angesteckt. Also, ja. Es ist mit einem blauen Auge davon gekommen. Ja, also ich hätte eine Rohrleitung erwischen können, dann war es richtig krass geworden, weil dann war die ganze Wohnung geschwommen, so auf die Art. Ne? Also es ist nicht optimal, aber es ist jetzt auch nicht etwas, wo deswegen jetzt die ganze Welt untergeht. Ja? Und wie gesagt, irgendwann hat ja mal, es ist sauber zu gut gelaufen, es hat ja irgendwann einmal was schief gehen müssen. Aber gut, von daher. Naja, und heute haben wir mal arbeitsfrei. Der Papa gönnt sich heute noch einmal Hallenbad mit der Mama Bazi. Habe ich gesagt, hey Alter, machen wir Freiheit, gehen wir morgen weiter, wir haben saugut in der Zeit. Und ja, für mich ist es auch mal ganz gut, weil momentan, so habe ich gestern zum Day Zero gesagt, also quasi mein Mod, der wo mein Arbeitskollege ist, so quasi, habe ich gesagt, Alter, momentan die Nachtschicht, das killt mich momentan. Also, Nachtschicht ist eigentlich meine liebste Schicht, aber die tut mir momentan tut mir die einmal mehr an weh. Solange es noch einigermaßen im Rahmen bleibt, ja, wie gesagt, es ist jetzt kein Weltuntergang. Und ohne dass es schief geht, da war es so direkt aus. Ja, wie gesagt, es ist lang nur gut gegangen. Also es sind keine unvorhergesehenen Überraschungen nicht gekommen bisher, Gott sei Dank, die wo brutal ins Geld gegangen waren. Das Einzige, was wir anfangs nicht auf dem Schirm gehabt haben, das war eine neue Dämmung, aber die haben wir aber da müssen, weil die hat halt schon schwarze Farbe gesetzt und das ist wieder ein Zeichen, dass die Dämmwirkung nachlässt. Ja gut, das war jetzt der einzige Punkt, wo wir gesagt haben, okay, das haben wir jetzt so eigentlich nicht geplant, aber das mache ich jetzt, weil ich tue es nicht mehr arbeiten. Ja, weil die halt dann die nächsten 40, 50 Jahre und bis dahin, da interessiert es mich dann nicht mehr. Aber gut, nein, wie gesagt, das ist alles noch weit im grünen Bereich. Also da hat schon andere Baustellen gegeben, wo deutlich mehr schief gegangen ist. Solange eigentlich nichts fällt, nein, alles in Ordnung. Alles in Ordnung. So wie es sein soll. Nein, wir haben wie gesagt gut in der Zeit. Also, ich habe halt meine E-Mails noch gar nicht angeschaut. Aber jetzt habe ich das Fensterangebot ist auch durch. Also den Fensterbauer haben wir jetzt auch fix. Der soll halt, wenn ich Glück habe, kriege ich im Juli die Fenster. Das ist zwar mit Abstand der krasseste Kostenpunkt an dem ganzen Umbau, weil wir tun halt dann quasi Fenster im ganzen Haus rein machen und nicht nur in einem Stockwerk. Und die Fenster, das ist richtig krass, wie teuer das die Hand. Das ist abartig. Da ist der ganze restliche Umbau ist ja eigentlich ein Witz dagegen, was Kosten angeht. Also die Fenster, die schlagen richtig aufs Geld. Tatsächlich. Aber gut, das machst du jetzt auch einmal und ich wechsle die Fenster nicht mehr. So. Also die überleben mich dann. Locker. Gerade die neuen Fenster, die halten ja deutlich länger. Die hast du 60, 70 Jahre drin. Außer es wirft da das Fenster ein, aber okay. Ist ärgerlich, aber kein Untergang. Genauso ist es. Ja, also da hat dort schon schlimmere Sachen gegeben. Grundsätzlich geht gut voran. Momentan war ich zwar froh, das war schon aber wir haben eine super in der Zeit. Es ist alles im Kostenrahmen. Wir haben jetzt, der Schwiegerpapa hat jetzt auch gesagt, wir bleiben weit unter dem, was wir fürs Bad kalkuliert hätten. Das ist auch wieder eine positive Nachricht. Also wir sparen an zwei Punkten haben wir sogar Kosten gespart. Da ist billiger geworden, als wir gemeint haben. Der Heizungsbauer wird wahrscheinlich auch deutlich billiger, als wir gemeint hätten. Der Installateur wird um einiges billiger, als wir gemeint hätten. Wahrscheinlich. Also es bleibt alles im grünen Bereich. Tatsächlich. Wir haben dann ein Fenster mal lassen im Zweifamilienhaus. Wenn es mir nicht täuscht, 15.000 oder so. Das ist gar nichts dagegen. Glaubt mir das.
Also nur so roundabout, ich kriege jetzt, oder mir besser gesagt, das Elternhaus, meine Eltern kriegen natürlich auch neue Fenster. Wir kriegen nagelneue Fenster, das sind insgesamt, los mir liegen, ich glaube es sind 18 Fenster im ganzen Haus, haben wir bei knapp 50.000. Knapp 50.000 kostet es. Da wird verglost, aber halt natürlich, es sind nicht moderne Fenster, ne? Also wir haben ja jetzt das Haus ist jetzt 43 Jahre alt, dann jetzt Holzfenster noch drin, die ersten eigentlich. Und jetzt kommen halt dann moderne Fenster rein, quasi. Aber wie gesagt, wenn das alles einmal fertig ist, also was haben wir heute? Heute haben wir den 5. Mai oder 4. Mai, ist wurscht. In ungefähr 8 Monaten zeige ich in On-Stream ein kleines Video oder ein paar Bilder, wie es dann fertig ausschaut und dann seht ihr auch, wie sich das verwandelt hat. Also ich mache jetzt demnächst wieder Fotos, das sind dann quasi dann wieder so ein Zwischenschritt und da, ich werde es euch zeigen, wenn mal alles fertig ist, aber es dauert halt nur ein wenig. Ne? Vom Niederhofer, die Fenster, yes, vom Niederhofer. Da hat uns, das von der Preis-Leistung her, also wir haben uns 4 Fensterbauer angeschaut, von der Preis-Leistung kann keiner mit ihnen mithalten. Soll ja eine Weile halten, wenn das Geld knapp wird, dann halt only Bazi, zack, Schuldenfalle. Ja gut, genau, weiß ich das nicht, wie teuer, aber 18 Fenster werden es mir nicht leicht im Schnee Nacht sein. Ja, das ist immer, das kommt darauf an, immer was für ein Fenster, ne? Das ist halt immer so ein, was willst für, was man selber für ein Fenster will, ne? Also die unseren, die werden halt Anthrazit, das sind halt, Alu verschalt, also das ist halt schon sehr hochwertig, also, ne? Aber wir haben uns gesagt, wir scheißen jetzt da nicht auf ein paar tausend, also paar tausend, ne? Euro umeinander, weil das machen wir einmal gescheit und dann haben wir unsere Ruhe, weil was habe ich denn davon, wenn ich in 20 Jahren die Fenster wieder außerdage, weil das müssen die dann nur mit, weil so alt bin ich ja dann doch noch nicht. Und wir haben halt gesagt, wenn wir umbauen, bauen wir so um, dass uns das Haus überlebt. Sehr gute Wahl und regional Respekt, ja. Also also der Niederhofer halt, wie gesagt, von der Beratung her wirklich top, vom Gesamtangebot her wirklich top. Das Ding ist halt, wir haben halt 3 Schrägfenster, das war halt damals so. Und für die Schrägfenster musst du erst mal Rollos kriegen. So, und das hat uns kein anderer mit anbieten können, außer der Niederhofer. Der Niederhofer, der macht halt das mit. Und vor allem ich als Nachtschichtler in unserem Schlafzimmer ist ein Schrägfenster und ich brauche ein Rollo. Ich hab's jetzt bei uns in der Wohnung, wir haben einen verdunkelten Vorhang, das kannst du abscheißen, wenn es Sommer ist und um 6 Uhr hell ist. Du hast nicht den Schlaf, wie wenn du ein Rollo hast. Und der Niederhofer ist der Einzige, der wo das mit anbieten hat können, das wo halbwegs preislich passt, weil Schrägrollos, holy shit, die gehen richtig ins Geld. Das hätte man so auch nicht gedacht. Aber gut. Mit neuen Fliegengitter dran. Fliegengitter kriegen wir nicht, aber meine Eltern unten. Wir haben jetzt auf Fliegengitter verzichtet, aber das Geile am Niederhofer ist halt dann wieder, kann man jederzeit nachrüsten. Wenn ich mir in 2 oder 3 Jahren sagen, hey Alter, wir brauchen ein Fliegengitter, der spackst das dran fertig. Das wird alles schon so gebaut, dass du gerade mehr neu im Endeffekt Plug and Play machen musst. Also, ich nicht, sondern der Fensterbauer, aber, ne? Ich habe einen Niederhofer-Chef sehr gut kennt, der Senior ist ja leider nicht mehr. Der Niederhofer, ich habe eine Empfehlung gerade von meinem Arbeitskollegen, der wohnt in der Ortschaft. Der hat gesagt, hey, schaut's mal zum Niederhofer, der macht eine super Arbeit. Der hat mir dann auch gesagt, bei ihm auf der Baustelle praktisch, die ist ja ein Fenster gebrochen. Also das ist ungefähr der Worst Case, der wo da passieren kann, wenn das Fenster da ist und das bricht. War nicht, im Endeffekt nicht einmal Niederhofer sein Schuld, aber der hat das Fenster einfach ersetzt. Weißt du, das sind halt so Sachen, man redet miteinander, ne? Und von daher, wir haben zufrieden. Es gibt da überhaupt nie etwas gegeben, auch während der Beratung nicht. Wir haben den 1000 Löcher fragen können. Wir haben ihn jetzt mal anrufen können, der war nicht einmal irgendwie schlecht gelaunt, nicht einmal batzert, der hat uns immer alles sauber erklärt. Und sage ich auch keinen Grund nicht, warum ich den Auftrag nicht kriege. Ich meine, der freut sich. Weißt du, der ist aus der Region, das ist halt jetzt doch nicht irgendein so 0815 Baustelle, sondern das ist halt ein großer Auftrag, was er da kriegt. Den hätte ich auch blind empfohlen und wie gesagt, regional bleiben, das ist das Schöne dran. Ja, bei uns jetzt, wenn habe ich nachgeschaut, wir haben der Niederhofer ist ein Sandbach, also das ist von mir, also von meinem zukünftigen Wohnort, oder sagen wir jetzt mal von dem Wohnort, da ist vielleicht eine Viertelstunde weg, oder lass 20 Minuten sein. Dann haben wir in Salzweg noch einen gehabt, der war mir am unsympathischsten.
Der hat nichts anderes da können. Also der war schon von der Beratung her nicht schlecht, aber der hat halt irgendwie, keine Ahnung. Wenn man gefragt haben, ja, was macht das preislich aus? Ja, 2% von dem. Ja, wir verhießen 2% von dem du auf. Ich mag den Preis wissen und nicht, was das kostet 2% vom Kanaldeckel von der Nachbarstraße. So auf die Art. Und der hat keine Schrägrollos nicht morgen. Da hätte man dann noch eine externe Firma braucht. Das war richtig ins Geld gegangen, weil es halt eine Sonderanfertigung ist. Und der erste, der war in Windorf gewesen. Der war aber zu teuer. Das war im Endeffekt Dreifachverglasung gewesen. Das wollten wir aber mir nicht. Weil ein 43 Jahre altes Haus in der Dreifachverglasung stecken, semi-optimal. Und der hätte, glaube ich, 42.000 gekostet, da war aber noch kein einziges Rollo nicht dabei. Das waren nur die Fenster. Und der war halt dann preislich draus, weil wenn du die Rollos dann noch drauf rechnest und die ganzen Montagesachen, dann bist du irgendwo bei 55.000. Also wie gesagt, der Niederhofer Preis leistungstechnisch mit Abstand der besser. Brauchen wir nicht reden. Wenn man die Möglichkeit hat, immer schauen, dass in der Region bleibt, sicher eventuell dein später Arbeitsplatz. Ja, also quasi, also ja, grundsätzlich, das stimmt, aber von dem ich die Empfehlung vom Niederhofer gekriegt habe, das ist mein Arbeitskollege, der arbeitet bei mir in der Abteilung und der hat halt vor 3 Jahren gebaut und der hat halt eben Fenster vom Niederhofer. Der hat halt gesagt, schau mal zu dem, ich glaube, da bist du nicht schlecht dran. Naja, ich darf ohne Fliegengitter nicht mehr leben, ich wurde gefressen, die erste in der Wohnung war, das Fliegengitter drauf abpackt. Okay? Ja, wir haben jetzt bei uns keine Ahnung, 5 Fliegen im ganzen Jahr und wir lassen es jetzt auf uns zukommen. Wenn wir dann feststellen, dass wir in der neuen Wohnung dann von Stauzen gefressen werden, dann können wir uns im Schlafzimmer zumindest noch Wein oder Fliegengitter her. Weil am Ende des Tages, die Drecksfliegen finden ihren Weg. Und wenn es nicht durch dein Fenster kommt, die kommt irgendwo einer. Bei unserem Fall war es so spätestens durchs Dachfenster. Ja, weil wir haben jetzt 3 Dachfenster im Haus, da kannst du halt, ja, kannst schon ein Fliegengitter hin, aber auch wieder Sonderanfertigung. Und deswegen haben wir gesagt, ja, jetzt lassen wir es einfach mal auf uns zukommen und dann sehen wir es schon. Aber gut. Freunde, ich darf jetzt vorschlagen, jetzt haben wir eher ein wenig überzogen mit den Schmatzen, aber das ist halt einfach. Ne? Man redet ja. Jetzt darf ich aber vorschlagen, wir schauen mal ins Spiel. Ich streame halt ungefähr bis 7:30 circa. As always unter der Woche. Ich glaube, das passt dann eigentlich immer für unter der Woche. Ich habe es gestern in Discord angekündigt, ab nächster Woche gibt es dann wieder Story-Content. Ich habe es schon gesagt, wir spielen mal Batman Arkham Asylum. Ja? Habe mir am PC runtergelohnt, das habe ich auch schon getestet, das läuft da alles super. Gehen wir wieder back to Story Games. Ja? Das ist für euch gut und das ist auch für mich gut. Und jetzt schauen wir mal, dass wir noch ein paar Chinesen verhauen. Ja? Dass wir noch das eine oder andere chinesische Dämonenmännchen da zerpimmeln. Hoffe ich zumindest. So, warum ist jetzt da mein Spiel so leise? Aha, weil du oben drauf hast. Das ist natürlich nicht so zauberhaft. Wenn man im Ratschen drin ist, läuft es meist. Ja, gut, mit euch Ratschen ist ja sowieso eine zauberhafte Geschichte. Ne? Da gibt es ja wohl sowieso nichts. Mein Gott, wenn man Enter drückt, kommt das Emote zweimal. Wird nicht weggeschickt, merke. Ja, mehr Lulz sind auch mehr gut. Du brauchst die nicht runter. Mehr Lulz sind auch mehr gut. Wir haben ja jetzt letztes Mal in so einem neuen Dschungelgebiet da irgendwo stehen geblieben. Ich glaube, dass wir sogar kurz vor dem Boss sind. Ich bin mir aber jetzt nicht mehr 100%ig sicher. Werden wir aber gleich außerfinden. Aber wir haben nämlich nur einen Cut gesetzt, das weiß ich noch. Ja, Neuland am Laptop, heute im Chat. Oha, nicht Chat am Tablet. Ich sage schon, Birgit ist wieder voll Multitasking-Fähigkeit. Das ist sehr gut. Das ist sehr gut. So, genau, da haben wir stehen geblieben. Da haben wir noch alles gelootet soweit. Wir haben jetzt eine Hauptflagge geht uns noch ab. Das heißt, das wird wahrscheinlich da noch nicht der Bosser, weil was ich bisher so von dem Spiel festgestellt habe, dass du die Hauptflaggen eigentlich gar nicht übersehen kannst. Aha, jetzt kommt der Scheiß auch wieder. Ja, okay, dann muss ich nochmal, dann muss Steam hat schon wieder was gegen meinen Controller macht. Moment. Das haben wir gleich. Jetzt, wenn man mal weiß, an was das liegt, dann ist ja auch kein Problem. So. Werden wir mal alle ausblenden. So, zupfte. Ah, ich bin also ein Blitzbirn.
Sekunde, bin gleich soweit. Okay. iPod magst halt nicht und wenn der Laptop schon den ganzen Tag läuft, sonst kriegt er noch eifersüchtig. Der Moment, wenn dein Laptop eifersüchtig ist auf alle anderen Geräte, dann meine ich, dann hast du Twitch durchgespielt, wenn du mich fragst. Gut. Ich merke gerade, wir haben 100.000 Elixiere, da sollte man eigentlich fast einmal aufwerten. Und ich muss meine Zauber noch umstimmen, das passt mir nämlich noch nicht. Halt, nein, nicht lernen, festlegen. So, mir brauchen wir... Schaden verstärken haben wir drin. Wo haben wir denn? Flammenwaffe, da ist. Das brauchen wir. Gut. Schauen wir uns da noch mal ein wenig um. Vielleicht gibt es da noch etwas. Da ist auf alle Fälle ein Pfeilelager. Das ist gut für uns. Beziehungsweise, was ist gut für uns? Oh, da haben wir noch was da schon. Rang 9 Leder. Sehr schön. Da geht es wahrscheinlich nicht durch, okay. Alter, einfach mal das Zeltlager ausräumen. Das ist schon immer gut gewesen. Ja, wie bei den Pfadfinder früher. Oh, let me see. Weil ich glaube, dass wir alles haben, was da irgendwie so ein wenig unterwegs war. Wisst ihr, was das Schöne ist? Der Content heute wird nicht ganz so gedächtnislastig wie der am, wie der am Sonntag. Holy shit, hat mir da noch der Kopf geraucht. By the way, Wifi, ich denke schon an die ASMR-Schenke. Das machen wir heute noch. Okay, vielleicht kann man aber doch eine große Flagge übersehen. Dann haben wir jetzt schon wieder direkt bei einem Boss. 無様なものだな。お主が頼みとする義兄弟はどこにいる？お主の味方は。Der wird quasi jetzt auch dämonifiziert, oder was? 絆など何の役にも立たぬ。それでも私は信じる。兄弟を兄貴炎章てめえふざけたことしやがって皆絆に縛られて Staubteufel, danke für dein Following, Hobbitiere. Alles fit bei dir. Ob man den Alert jetzt gehört? Schon, oder? Der schaut auch schon wieder unflauschig aus. Lubei! Ja, den habe ich, genau, den habe ich gelesen. Erst einmal dezent Patterns lernen. Ja, der macht gut Schaden auf alle Fälle. Okay, der ist dezent aggressiv. Okay. Das hat schon mal relativ gut funktioniert.
Wo sie aber gar nicht, wenn Leute fliegen können. Okay. Ja, okay. Aber wenn wir die Patterns einmal ein wenig drin haben, so dramatisch ist er nicht. So dramatisch ist er nicht. Er ist auf alle Fälle machbar. Haben wir auf alle Fälle schon schlimmere Bosse gehabt. Definitiv. Okay. Warum haben da so viel... Okay. Die Frage ist, ob man die Kugeln irgendwie verhindern kann. Ich muss meinen Begleiter noch übrigens auch wieder daheim lassen. Ja, ich muss definitiv meinen Begleiter daheim lassen. Ja, muss ich gleich machen. Das bringt nichts. Der nervt mich einfach nur, weil der einfach den Boss von mir ablenkt, beziehungsweise einfach... Ich kann es nicht predikten, wo er angreift. Das muss man einfach merken. Das Begleiter bei Bossen ist einfach scheiße. Bringt mir gar nichts. Der andere Zigeuner soll sich mal verziehen. Halt. Wenn ich ihn finde. Sangfei, warte mal. Aber ich hoffe, dass ich den nicht mitnehmen muss, weil sonst... Da ist er. So, ab mit dir. Braucht kein Mensch. Schaffe ich allein. Also hoffe ich. Perfekt. 3 Treffer am Anfang für nix und wieder nix. 4 Treffer. 5, 6, 7. Ja, okay. Instant killen lassen. Oh, komm. Ganz schlechter Start. Highlander, habe ich die Ehre. Grüß dich Gott. Alles fit bei dir? Also in einem Bosskampf einige und instant 5-mal getroffen werden, damit es gleich mit 2 Heilungen verbraten musst, für nix und wieder nix. Schlechte Ausgangslage für den Boss. Muss aber auch wieder herausfinden, wie man den seine Haltung am schnelleren in den Tee bringt. Wo ist Roger gerade von der Arbeit heimgekommen? Dann wünsche ich einen schönen Feierabend. Die Blitz haben heute reidig. Okay, wie das mit den Blitz macht, muss ich erst schon herausfinden. Wow. Wie dodgt man die Blitz?
Die Blitz am Anfang haben richtig geschert. Die haben richtig geschert. Die werde ich haben, Kaffee steht da, nachher noch kochen und dann zum Salzerkurs. Oha. Was gibt's denn heute gut? Okay, die Blitze am Anfang sind richtig reidig. Die sind richtig reidig. Die hindern, die bringen mich ganz schön durcheinander. Was heißt durcheinander? Die hindern mich ziemlich. Ich sag schon, den brauche ich auch wieder andere Waffen. Brauchen wir die kurze. So, das ist richtig reidig. Oh, warum denn? Okay, der wird schwer. Du kriegst von alle Seiten irgendwie eine ab. Das ist brutal. Brauchen wir auch wieder normale Angriffe gegen. Ja, okay, ich kann halt irgendwie... Okay, der wird schwer. Ich hab gemerkt. Der wird schwer. Ja, der wird richtig schwer. Okay, der wird schwer, Freunde der Sonne. Stellt euch schon mal darauf ein, dass dieser Zell dauern wird, bis wir den haben. Die letzten zwei Bosse, die waren nicht ohne. Also der Lu Bu letztens war nicht ohne und der jetzt ist auch nicht ohne. Der macht sehr viel flächenbasierenden Schaden. Gibt noch Oberon Leberkas mit Spiegelohr und Erdäpfel. Du, das klangt über euch. Oberon Leberkas immer gut. Wieso ist denn das alles auf einmal kontern? Wie soll denn das alles wie soll ich denn das alles auf einmal kontern? Das ist ja fast nicht möglich. Okay.
Ich hab keinen Plan, wie ich das alles auf einmal kontern soll. Es kommen am Boden 3 oder 4 so Blitzdinger, dann haut er ungefähr 5-mal zu auf einen Dusch. Keine Ahnung, wie ich da so schnell reagieren soll. Will nur rausfinden. Vor allem, er macht da verdammt viel Schaden für das. Für das, dass er weit her eine Moral hat. Okay, ja, perfekt. Der war neu. Wie soll ich das alles auf einmal kontern? Okay. Da muss es aber irgendeine andere Möglichkeit geben. Da muss noch irgendeine andere Möglichkeit geben, das gibt's anders nicht. Das ist so viel Konter-Input, den du da machen musst. Das macht eigentlich keinen Sinn. Das kannst nicht kontern. Sekiro schaut bei mir komisch aus, Lucius Habitäre. Ja, es ist eher Neo. Neo in einem anderen Gewand. Und der Boss ist böse. Hab ich instant festgestellt, dass der doch nicht so leicht wird, wie man das jetzt vorstellt. Es geht nicht, du kannst nicht so schnell reagieren. Oh, wie sollst du die ganzen Angriffe instant kontern? Das kommt immer wieder noch mal einer nach. Okay, den kann man zweimal kontern. Gut zu wissen. Der war neu. Oh. Ja, der kommt also auch. Das ist jetzt das Gemeine. Ich hab keine Ahnung, wie es das alles kontern soll jetzt auf einen Schluss. Schon wieder fast keine Heilung nicht.
Okay. Servus, Botti, aber der. Ja, der ist schwer. Der ist nicht ohne. Zumindest schon mal, ich weiß, dass ich den seinen Schwingangriff also insgesamt 4-mal kontern kann und es treibt seine Leisten ziemlich gut in Tee. Das ist schon mal gut. Das ist gut zum Wissen. Die Frage ist jetzt eigentlich nur, wie kriege ich die Elektrokugeln weg? Die musst du ja irgendwie wegkriegen, die wo den Flächenschaden machen, weil das kannst nicht dodgen, das ist unmöglich. Du kannst nicht einen Angriff, der wo von einem blinden Punkt kommt, dodgen, während er die angreift. Das ist ja fast unmöglich. Jetzt möchte ich mal was probieren, weil ich glaube, ich habe da einen Ansatzpunkt. Ja, ist geil. Das bringt halt gar nichts. Da muss irgendeine Möglichkeit geben. Da, wie soll denn das alles kontern? Das ist ein Ding der Unmöglichkeit. Vor allem, er spammt den Angriff. Keine Ahnung, wie das kontern soll. Keine Ahnung, wie ich das kontern soll. Pfeil und Bogen, Seil habe ich der, das wird gerne nicht funktionieren. Der Pfeil, da habe ich der, grüß dich. Wie geht's euch? Wie soll ich denn das machen? Da gibt's irgendeinen Moment einmal, ich glaube, warte mal. Kann man vielleicht... Ja, vergiss, was ich gerade gesagt habe. Perfekt. Er greift trotz allem mit dem 3-mal an, aber in den Counter, okay. Okay. Das war jetzt halbwegs okay. Okay, soweit waren wir bisher noch nicht. Das ist gut. Ah, perfekt.
Okay. Jetzt wird's mit der Heilung halt ein wenig knapp. Wie knapp meine ich? Sehr knapp. Oh nein. Wie soll man das, wie soll ich denn das dodgen? Das ist ja unmöglich. Wie soll ich so einen Angriff dodgen? Das ist ja unmöglich. Lisa, Lucius, danke für dein Like. Bazi versucht schon wieder mit dem Spiel zu verhandeln. Nein, da geht's nicht ums Verhandeln. Da geht's nicht ums Verhandeln. Es geht einfach es geht darum, eine Lösung zu finden, wie man den Angriff am besten dodgt. Und ich finde gerade einfach keine Möglichkeit nicht. Also der Bodenangriff mit den Elektrokugeln, der ist einfach gottlos. Der ist so gottlos. Da prasseln so viele Sachen auf einen ein. Wird schon wieder 2 Heilungen braucht. Und ich habe ihm noch nicht mal wirklich Damage gemacht. Leck mich am Arsch. Okay, wenigstens den habe ich mit erwischt. Das wird jetzt eigentlich nicht. Hä? Was ist denn im Gange? Was rein bist du her? Das kommt nicht bis daher, okay. Ja, und der Angriff ist halt einfach. Okay.
Ja, wir haben aber kurz davor. Okay, die schleudert er jetzt auf mich. Na! Oh, reicht es? Oh, oh. Aua, der Boss ist böse. Aber hey, wir haben ihn. Ziggy, habe ich dir. Bist echt gespannt, was heute lang geht. Jetzt ist erst einmal gewaltig verdreschen angesagt gewesen, die letzte Dreiviertelstunde. Der ist richtig böse, der Boss. Leg mich am Arsch. Liu Bei. Irgendwie alle krassen Bosse in dem Spiel fangen mit L an. Lu Bu, Liu Bei. Oh, leck. ようやく世に出る機会を得た。奮闘虚しく私は多くを失い、命さえ落としかけた。なれど、Mir fällt jetzt gerade eine erschreckend einfache Möglichkeit ein, wie wir die Blitze hätten dodgen können. 信じる心に応えてくれたそなた。そして、これからも増えゆく絆のために。 私は再び前へ進もう。Wir hätten es einmal mit Springer probieren sollen. Aber ich weiß nicht, ob man unterm Springer dodgen kann. Alkohol? Ja, Alkohol. Ohne A. Hey, Sigi, wie hast du das gemacht? いつか礼をさせてくれ。じゃあ花見なんてどうだ。いい場所知ってるぜ。それはいい。だが戦いはまだ終わっておらぬ。袁紹は妖魔の軍で全土を従えようとしておる。そういや関東の空が変だったな。ありゃ袁紹の仕業か。この暴挙を止められるのはそなたしかおらぬ。 Ich glaube, jetzt wird es dann Zeit für ein ASMR einschenken. Was hältst du nicht davon? この場は我らに任せて曹操殿のもとへ戻られよ。袁紹の野望を全力で打ち砕かねば。Wenn du über die Kommentare gehst, ist links vom Antwortpfeil der Pinnodel. Ah, okay. Nice. Sehr gut. Ja, ich meine, was ist denn der Stream, der wo nicht gleich mit einem richtig spitzigen Boss auffahren wird? Ja, ich meine, wir haben ihn geschafft. Der war, aber ich muss noch mal dazu sagen, der ist echt nicht ohne. Der war echt nicht ohne. Das ist seit ein paar Wochen drin. Nachricht anpinnen. Ja, schön, dass ich das als Streamer nach Wochen auch mal mitkriege, gell? So. Na gut. Immerhin. Na, immerhin. Können wir uns wahrscheinlich wieder ein paar Minuten entspannen. Bevor wir den nächsten Boss in den nächsten Boss sein müssen. これで狙いは定まった。奴の首を取りに関東城へ乗り込むぞ。ほう。それがお主の出した答えか。
Wieso geht eigentlich dein Spendenlink nicht? Mein Spendenlink? Meinst du jetzt meinen Donation-Link oder was? 従わずは消すのみよ。兄上、兄上。私と手を組むか、父や兄と同じ鉄を踏むか。さて、お主はどうする？尊敬。Stimmt, der bindet keine Seiten. Moment einmal, warum bindet der keine Seiten nicht? Das habe ich ehrlicherweise noch gar nicht gesehen. Das kann er da jetzt ehrlich gesagt nicht sagen, warum das nicht geht. Weil verlinkt war der eigentlich. Das muss er mal anschauen. Tatsächlich. Ah, warte mal. Ah! Moment. Ja, hab ich noch. Warum lässt er mich? Das muss er mal anschauen. Das funktioniert jetzt gerade irgendwie nicht. Das richte ich neu ein. Das muss er mal nochmal anschauen. Aber danke für den Hinweis. Aber ich tatsächlich. Ich achte auf den Donation-Link ehrlich gesagt auch nicht wirklich. Aber danke für den Hinweis. Abgesehen davon soll es nicht mit Donations um die werfen. Ne? Aber vielen Dank für den Hinweis. Ich werde mal so schauen nach dem Stream. So. Jetzt werden wir da schnell hochstufen, dann tue ich einmal schnell kurz Schnellreisen. Und dann werden wir schnell unsere Rüstung und Waffen gegebenenfalls aufwerten und dann machen wir schnell ASMR einschenken. Natürlich haben wir nichts davon am Handy. Ja, weil die Handy-App von Twitch halt einfach absoluter Schmutz ist. Du kannst da auf dem Dashboard am Handy nicht wirklich was tun. Also das ist... weiß ich nicht. Warum sie das nicht einmal fixen, ich habe keine Ahnung. So, schauen wir mal. Bessern wir mal unsere Main-Waffen. Wir können noch ein Rüstungsteil aufbessern. Muss ich leider wieder auf K gesessen, macht sie nicht von allein. Sigi, das macht überhaupt nichts, kümmert dich du lieber ums Essen, das ist wichtiger und danke dir für deinen Lurk. So, ab aufs nächste Schlachtfeld, würde ich sagen. Die Entscheidungsschlacht von, weiß ich nicht, irgendwas. Werden wir schon irgendwie hinbringen.
Aufgemerkt, Freunde der Sonne. Und jetzt eigentlich gleich schon da. ASMR-Einschenker hat es geheißen. Es hat Wifi letztes Mal requested. Und ich hab's leider nicht machen können, weil so traurig sich das anhört, ich hab keine Flaschen mehr da haben gehabt. Jetzt haben wir aber Nachschub. Und deswegen wurde es jetzt, glaube ich, ist glaube ich nach so einem schwitzigen Boss der gute Zeitpunkt, dass man mal was trinkt. Ja? Hätte ich jetzt fast behauptet. So, die meisten, die wo jetzt da haben, werden das Prozedere auch schon kennen. Ja? Wifi, ich hab mir ja natürlich heute auch mal vorbereitet, as always, eine frische Flaschen, weiß das eh, wie es ist. So, für alle, die das jetzt noch nicht kennen und auch für alle, die das schon kennen, da geht jetzt eine Triggerwarnung raus. Alle, die noch nicht beim Bieseln waren, die werden jetzt dann gehen müssen. Und alle, die noch keinen Durst haben, die werden einen haben. Ja, spätestens in ein paar Sekunden. Abgesehen davon. Bin ich stolz auf mich. Warum bist du da stolz auf mich? Das ist ja wohl Ehrensache. So. Dann schauen wir mal, was der ASMR-Einschenker halt kann. Aufgemerkt. Filter habe ich schon ausgeschaltet, abgesehen davon. Haut immer wieder gut hin. Hätte ich schon fast gesagt. So. Bazigang, Prost auf euch. Schön, dass ihr da habt. Ich wünsche euch einen schönen Aufenthalt, einen angenehmen Feierabend. Die halbe Woche haben wir schon geschafft. Die nächsten 2 Tage, die schaffen wir auch noch. Prost. Und gleich geht's besser. So. Gut. Haben wir das auch schon überstanden, ja? Wifi, nochmal merci und nochmal sorry, dass wir das um einen Stream haben verschieben müssen. Aber ich glaube, das ist in Ordnung. Gut. Fahren wir fort. Gut, was haben wir jetzt da? Wieder mal ein Schlachtfeld. So, da haben wir wieder unsere Hauptwaffen her. Ist sogar Beinbruch, ich mag auch nicht. Aber trotzdem mache ich sowas immer gern gleich. ASMR not working? Warum nicht? Wie, was ist nicht working? Okay, das ist wieder Shortcut. Du hast ihn versammelt. Du hast ihn wahrscheinlich versammelt. Also ich hoffe, man hat einen Schuh gehört, oder? Oh hi. So, ich verhau lieber sehende Gegner, die gehen einfacher. Da stopfen ein paar Tiger umeinander, okay. Okay, der ist in unserer Gewichtsklasse. Der war easy. Na, passt, weil ich nur gehört habe, dass irgendwas verschoben werden muss oder so. Was? Verschoben? Achso, ja, wir haben das ASMR-Einschenker von der Wifi vom letzten Stream auf dem Heiligen verschieben müssen, weil ich keine Trinkflaschen mehr gehabt habe. Bei der man das halt vernünftig machen können. Okay, wie immer zu spät.
Oh, geh mal nicht auf die Nerven, wie sie hat's. Da. Wieder ein Viecherl weniger. Okay, wir müssen wahrscheinlich da hinten. Oh, was haben wir da? Böse kleine Miezekatze, ja. Böser Stubentiger. Können wir doch sonst noch irgendjemanden erluren? Das ist auch noch so ein Kotz. Da hinten geht's auf. Okay. Da hinten können wir auf alle Fälle. Da hinten ist eine Flagge. Da hinten ist eine Flagge. Aber. Ja, das war klar, dass da wieder irgendeiner auf so einer Plattform umeinander schimmert, der wo man jetzt wieder nur seine Dreckszauber auf den Kopf werfen möchte. Und sie die jetzt selber anziehen, tatsächlich. Boah, hey, du nervst mich mit deinem Schnitzelklopfer, ehrlich. Du nervst. Oh, und halt die Fresse, ehrlich. Imagine, geh so ein Rotzgegner so viel Heilung brauchen. Gut. Dann haben wir die Leute da oben. Schauen wir mal, was da oben gibt, weil das ist ja nicht umsonst. Ah ja. Das ist noch also ein Tiger und... Schaut's da aus? Gibt's da irgendeine Flagge? Was sind das für Gegner? Ach, das ist wieder so ein Feuerding, okay? Okay, der ist ein wenig überholt von unserer Moral. Das wird jetzt genau vermeiden. Okay. Oh, leck, und unser Moral wird wieder noch ganz unten. Ja, bitte, Ivy. Gut, dass wir uns vorher den Shortcut geholt haben. Dass wir den ganzen Weg nicht umgehen.
Ja, komm aber. Geht doch. So. Auf Wiedersehen. Ja, das Viech dahinter hat jetzt Moral. Das ist noch ein wenig zu hoch. Da müssen wir die anderen Gegner da ersparen. Vorher aber auch jetzt mit drauf rein, gell? Perfekt. Müssen wir schauen, ob wir uns da auch nicht sneaken können. Ja, nicht, wenn da zwei umeinander rennen, dann wird es schwierig. Außer der andere da hinten dreht um. Oder? Perfekt. So, irgendwer wirft da mit Feuer umeinander. Ah, dahinter, okay. Perfekt. Den nehmen wir drauf. Hallo? Ist da noch einer anderen? Ich seh's doch. Oder auch nicht? Perfekt. Da ist noch ein Tiger, genau. Jetzt haben wir 4 Moral, okay. Wir müssen mal abgesehen, warte mal. Der da hinten hat jetzt unser Moral aufgesaugt, weil er uns ja besiegt hat und der hintere Zug jetzt weiter. Hoppala. So, Ende im Gelände. Gut. Mit 5 Moral sollte man eigentlich dem da hinten relativ gut gewachsen sein. Also hoffe ich jetzt einmal. Können wir uns auf alle Fälle schon mal einen Vorteil aussuchen, wenn wir den irgendwie sneaky peaky angreifen. So natürlich nicht. Ah, ja, sein Ömel. Moment. So, jetzt. Schauen wir uns da ausnieten gehen. Ja. Okay, mit dem da hinten habe ich jetzt aber nicht gerechnet. Jetzt ist die Frage, kommt der da um? Wahrscheinlich nicht, oder? Wo ist er denn jetzt? Hä? Wo ist er denn jetzt hin? Ach, da hinten rennt er.
Ah, jetzt ist noch ein zweiter da, ja, perfekt. Ja, der ist hier. Du nervigst, verschwind mal. Zupfte. Oh, leck, was ist denn das? Ach, das ist wieder so eine Warzensaude, wo wir beim letzten Level schon mit haben. Und den Grom ist doch bestimmt auch irgendwas unter, oder? Oder auch nicht. Ach so, das ist... Ah, okay, da war es da lang gegangen. Okay, da haben wir ja vorher schon mal reingeschaut. Ich will mich noch... Oh, ich will mich noch mal da hinten umschauen. Da gibt es bestimmt auch noch irgendwas zum Sehen. Da ist ein dicke Ratz. Okay. Da hinten läuft auch so ein Vieh umeinander. Da hinten ist eine Flagge. Okay. Not to know. Hey, ich meine aber aussehen immer, oder was? Da ist die Flagge drin, okay. Den nicht mal drauf. Achso, aber da kann ich nicht von da. Da muss man wahrscheinlich erst an dem Dicken da vorbei, oder? Sage ich das richtig? Ach, da geht's dann nach oben. Da geht's da hinten eine, okay. Ich sollte eher mal langsam eine große Flagge finden. Wir müssen auf alle Fälle da... Ich fix nochmal. Bleib halt liegen. Wir müssen wahrscheinlich an dem Viech da vorbei und durch das Tor durch. Ich tippe jetzt einfach mal. So, jetzt schau ich mal da hinten nochmal auf. Da waren wir, da haben wir alles kaputt geschlagen. Okay, da ist noch ein Item. Auf Messer, okay. Da hinten, meine, gibt es auch noch irgendetwas. Wenn mich nicht alles täuscht. Genau, da ist nämlich das Riesenviech da. Okay. Achso, mit die Katapulte kann man schießen, oder was? Auch nicht schlecht. Okay. Ja gut, wir werden durch das Tor durch müssen. Also sehe ich keinen anderen Weg nicht aktuell. Und ich habe keine Heilung mehr, perfekt. Ja, toll, weil ich noch super anvisieren hab können jetzt, oder? Ja, perfekt.
Ja, den werden wir nicht schaffen. Okay, merken wir uns einfach, basically, wir brauchen nirgendwo anders hier außer durch das Tor durch. Okay, also können wir uns die ganzen Gegner jetzt außenrum ohnehin sparen, weil da haben wir ja alles abgesucht. Das heißt, es geht jetzt einfach straight Richtung Tor. Gut, jetzt haben wir unser Gottbeste wieder verfügbar, das ist natürlich noch umso besser für uns. Gut. Ja, der hat jetzt natürlich Moral 6, ist ja klar. Ah, der bewacht die Flagge da, okay, deswegen. Warte mal, kann man sich hinter den ausniegen? Tatsächlich. Ja. So. Ignoriere jetzt einfach. Wobei, das wird doch nicht funktionieren. Ah, okay. So, jemand ist killed, okay. Probazi, ja. Der Krebs braucht. So, können wir jetzt das Viech bitte killen? Das war zauberhaft. Okay, ich glaube nicht, wenn wir das nicht gekriegt haben. Oder so.
Zeit wird's. Ah, da ist, würde ich gerade sagen, wo ist denn die Flagge hingegangen? Okay. Was scheinbar kann die Tür nur von der anderen Seite geöffnet werden. Okay. Das heißt, dann müssen wir doch da außen rum. Das heißt aber zwangsweise hätten wir das andere Viech auch noch machen müssen, oder? Wo kommt's denn die alle her? Okay. Ja, genau, das ist der wurde mit den Bomben oberwirft. Ja, das schaut aus, wie wenn man das durchschlagen kann. Jetzt ist die Frage, kann ich da nicht ihn dann über den Haufen schießen? Kommt sie ausgehen? Ich wollte jetzt eigentlich nicht auf die, aber okay. Das grenzt jetzt nahezu eigentlich an einem Wunder, dass ich das überlebt habe. Okay. Okay, das geht da oben, aber... Kann ich den damagen? Wahrscheinlich nicht. Das war zwar ziemlich cool, aber... Also, kann man den immer wieder verwenden? Nein, nur einmal, okay. Ich schieße jetzt einfach mal, wird schon irgendwie passen. Bis hätten wahrscheinlich getroffen, wenn ich noch ein wenig gewartet. Ach, ich muss da aufhören, deswegen. Dann ignorieren wir den einfach mal gekonnt. Dann haben wir die Leute da oben. Okay. Schaut nicht so aus, wie wenn du da deine Wohnung kaufen müsstest. Verrockte Hütte, okay. Ding nicht mehr. Da hinten ist eine Flagge, okay. Da geht, aber uns geht nur die eine ab auf der anderen Seite. Wie wird man denn da hinkommen? Da müssen wir noch mal schauen.
Easy. Einfach ausnicken. Ja, da gibt es wahrscheinlich unterschiedliche ja, ja, okay. Es gibt einen Haufen Ebenen in dem Segment jetzt da. Holen wir uns erst einmal die Flagge dahinter, hätte ich fast gesagt. Beziehungsweise geht's da noch... Okay, da geht's nicht oben, okay. Lass uns da mal schauen. Da hängen irgendwelche Gnädel in der Luft. Ah, da könnte man dann wahrscheinlich über den Weg da... Ja, okay, da müssen wir über die Brücke über... Ist ziemlich weit verzweigt jetzt da der Abschnitt. Ja, der war clean. Mal eine blöde Frage. Gibt keine blöden Fragen. Wifi? Okay, ist doch nicht so einfach, wie ich mir das jetzt gedacht habe. Müssen wir da wahrscheinlich unten lang? Müssen wir jetzt so gesehen, nein. Wenn du mir jetzt so fragst, wisst ihr das jetzt nicht, nein. So, aber ich glaube, dass wir da lang können. Möchtest mir du jetzt ernsthaft sagen, dass da nicht aufgeht, oder was? Jetzt wollte ich aber jetzt gerade meinen, gell? Es war klar, dass wieder irgendein so ein gründiges Arschloch wie du da dahinter steht und gerade wartet, bis dass mir irgendwelche von seinen scheiß weaken Zauber in die Fresse schießen wollen. Okay. So, wieder eine Flagge. Ist ja schon mal was. Da springt mir jetzt mit Sicherheit gleich wieder irgendwas an, oder? Ja, das war klar. Oh, hey. Da, schau jetzt endlich an, du gründiges Mistviech. Ah. Wehe, du wirfst mir runter. Das war ein Schwarmhorner, gell? Na, wer die? Sachen gibt's. Naja, von den Statuen werden auch mindestens 3 lebendig. Okay. Wenn ich es nicht besser wisse, da ich sagen, da Hotsep's. I can feel it coming in the air tonight. OMG. True Story, merci für deine 69. Hört man die Alerts eigentlich? Oder sind die nur bei mir halt auf dem Kopfhörer so leise? Okay, der ist Statue, der ist eine Statue, der da hinten ist scheinbar... Der ist lebendig, okay. Die Ansagerin ist sehr leise heute, okay. Ich weiß aber nicht warum. Das ist wahrscheinlich wieder irgendein Problem von Streamlabs. Aber warte mal, weil... Moment.
Ich tu nur mal was testen, okay? Was für dicke Steine! Ifasuaf Jo schau zu schreien. Brauchst nicht. Brauchst nicht sein, danke für deine 100. Hey, keine Ahnung, ich weiß nicht, warum die halt so leise sind. Ich hab keine Ahnung. Ich hab eigentlich nichts versteht. Außer, warte mal, Moment. Moment, ich glaube, ich weiß sogar warum. Ich glaube, ich weiß warum. Warte, Moment. Okay, oder auch nicht. Jetzt. Jetzt müsste es passen. Ja, okay, ich verstehe die Frage nicht. Ich weiß nicht warum, aber jetzt ging's. Jetzt geht doch. Ja, mein System hat sich aus welchem Grund auch immer um die Hälfte leiser gemacht. Jetzt geht ihm da was. Kann man sich da auch ansneaken? Natürlich nicht. Ich hab's Kupfer kaputt treten. Ich hoffe, das ist in Ordnung. Ah, der wird auch noch lebendig, okay? Jetzt ist er hier. Da kann man jetzt nicht aufmachen, oder? Achso. Perfekt, jetzt haben wir nämlich da den Shortcut, dass wir da wieder auf die Flagge hinkommen. Das ist gut für uns. So, die ignorieren wir aber jetzt. Das war wahrscheinlich mein letzter Leichtsinnsfehler, den ich heute gemacht habe. Kommt mir der jetzt bis daher noch, oder was? Glaub's eh. Ja gut, dann machen wir ihn halt schnell, warum nicht? Wo sind schon? Ich hab ihn runtergeschubst. Okay, perfekt. Gehen wir davon aus, dass dann da hinten weitergeht. GSC hupst. Ja, genau. Ich hab einen GSC hupst. Was? Wo? Du Arschloch, du Grintigst da hinten. Du kriegst gleich einen Pfeil auf die Nosen. So, siehst du, das hast du davon. Der wird auch nicht alt. Genau deswegen haben wir noch eingeführt, Mr. Seitsching. Wir haben lauter zeitlose Insider. Deswegen ist das schon mal aufgefallen. Gut, bis da haben wir die Ehre. Uns geht soweit gut, wir wissen nicht, wo es lang geht. Aber ansonsten ist es zauberhaft und merci für den Glück. Habe ich die Ehre.
Schauen wir mal da hinten. Das schaut ein wenig aus, wie wenn es da noch was gab. Also Multitasking ist halt nicht meine Stärke, zwei Streams und irgendwie ist das Kommunizieren Einseitigkeit. Wie meinst du das? Ah, ja genau, also wie ich jetzt da oben springe. Ich weiß doch ganz genau, dass da ein Boss unten ist. Da hinten ist zwar eine große Flagge, aber... Nö. Nö. Easy. Ich schaue zwei Streamer, die und jemand anderen und der Check kommt halt sauber zu kurz. Das macht nichts. Es gibt einfach Streams, die haben ein wenig starter und bei mir ist halt einer, der ein wenig ruhiger ist. Das macht überhaupt nichts. Wobei ich halt aber sage, das liegt wahrscheinlich auch am Spiel selber. Ja. Das Spiel ist ja jetzt... Ja, das hat halt einfach keine Story nicht. Also ich laufe halt einfach von einem Level in das nächste und hau halt Gegner um. Oder wie umgehauen. So, ne? Aber das stresst mich jetzt überhaupt nicht. So, okay. Da ist jetzt einmal die Flagge. Ist das eine große Flagge gewesen, tatsächlich? Ja gut, nachdem ja da... Kommt man dann da von der Seite nur oben? Kann man wieder aktivere Chat. Tu die halt nicht oben. Schaut so aus. Wenn man überall gleichzeitig sagen kann, dann war es umsonst. Alles gut. Kein Stress. Ich bin mir heute nicht sicher. Weil wir habe ich die. Ich hab gehört, da ist. Jetzt nimmer. Ja, wie da oben, ich will da eigentlich gar nicht hin. Oh nein. Okay. Sorry, fuck Timing. Kein Problem. Ist jetzt deiner gegangen sei? Wahrscheinlich nicht, weil Birgit gerade reingerätscht ist. Ja, okay, die Flagge da unten sparen wir. Ich sag's Ihnen ganz ehrlich, was ist. Ich gehe den Gegner keinen Bock nicht. Oh, warte mal, wenn jetzt schon da bin, kommt die eigentlich? Nehmen wir uns einmal ein paar. Jetzt geht er. Ich bin so toll, ich bin der Pinkron aus Tirol. Okay, woher denn? Okay, wir halten mal fest, weil Streamlabs kann nicht zwei Sounds gleichzeitig anspielen, aber ein Skiff kann triggert werden. Okay, interessante Info. So, jetzt nehmen wir uns einmal ein paar Haverer mit. Erst. Oh.
Alter, ich hau dir jetzt gleich mit meinem Banierhammer deine Falten aus dem Gesicht, du dumme Wichs. Boah. Okay. So. Bist du schon wieder am Verrecken, oder was? Was ist mit dir verkehrt? Oh, ich hab auch fast. Okay. Komm wir rauf. Komm mal. Oh, das Gebiet verwirrt hey, ganz schön. Ich weiß nicht, wo lang. Aber, Birgit, tu dich da nicht runter. Beide haben überhaupt nichts. Fettnäpfchen beleben das Umfeld in Twitch. Tu dir nicht rein. Aber danke trotzdem fürs Lurken. Ja, wie, ihr bist da einfach nur im Kreis gerannt, oder was? Toll. Ach, da käme ein Gegner aus. Schön, und wer hat's wieder triggert? Einer von meinen NPCs. Sehr gut. Okay. Gegner wo? Ach, da hinten. Wo? Gegner wo? Kein Gegner. Ah, da kann man Shortcut aufmachen. Gut für uns. Ah, das ist die Flagge von da unten, okay? Die genau gesehen. Also immer gut, man muss schon mit Props halten, gell? Das Leveldesign ist nicht schlecht und das ist auch eine Flagge. Ist wie verarschen oder was? Okay, nein, das schaut nur so aus, als hätte ich doch was. Ja, das gefällt dir da drum, gell? Okay, ich glaube, es wird langsam wirklich Zeit für den Warzone-Stream. Ich bin richtig gut im Aimen, Kappa. So, da hinten ist eine Flagge gewesen, aber wie kommt man da hin? Ich verstehe die Frage nicht. Ah, Ausnummer, okay. Ja, leck. Es ist ein Baby-Bazi. Herrschaftszeiten, es geht mir jetzt gerade noch ab. Huru Pixel G25 Look. Ja, habe ich dir, das ist ein Vierer. Einen wunderschönen guten Abend und GZ zum Baby-Bazi. Danke dir für deinen Resub im 9. Monat. Wie geht's dir denn? Weiterhin willkommen und viel Spaß mit den Emotes. Vielen lieben Dank. Baby-Bazi haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Mehr Baby-Bazis haben mehr gut. Naja, das ist jetzt dann wieder da unten, aber wie komme ich dann da hoch? Da kommt man wahrscheinlich nur auf, wenn man den Boss da unten besiegt. Okay, das heißt praktisch entweder Boss besiegen
Ja, okay, das probieren wir jetzt nochmal. Da machen wir Ehrenschaften. Ja, der hält aber ganz, das Vieh hält aber ganz schön viel aus, gell? Passenger. Wenn ich mir überlege, wie lange dass ich bei dem Mistviech gebraucht habe, wie das der erste Boss war. Alles bestens bisher mit der Feuerwehr zum Tor und oh, wieso fällt mit der Feuerwehr zum Tor? Was ist der Phase? Go, Bazi, go, ich kann's doch nicht lassen reinzuschreiben. Fesselt die etwa mein Content, Birgit? Red Bull, so ungefähr. Nur, dass der nicht fliegen kann. Ah, jetzt kommen wir dann da um und dann noch wahrscheinlich nach oben weg und dann können wir auf die Flagge hin. Okay. Okay, der Boss lohnt sich in so... Warum ist jetzt da ein Lotter? Wie soll ich denn jetzt da hinkommen? Achso, da geht's dann nochmal oben rum. Okay, ich hätte den Boss vielleicht gar nicht machen müssen für die Flagge. Aber ist jetzt egal, haben wir. Wir haben einen Boss gekriegt und 2 Flaggen dafür gekriegt. Das ist gut für uns. Das hat ihm nicht gestoppt. Der bounced sie mit der Wampen hoch. Müsste das dann nicht eine Red Wampen sein? Es wird schon immer wieder hin und her. Bin gerade am Handy. Also doch, du musst das Tablet doch herhalten und das Handy. So. Birgit, haben wir die schon ertappt. Bin ja Jugendhelferin und es geht bald mit den Bewerbungen los. Und aktiv renne ich auch mit. Also viel Training und so ist. Okay. Also bist du jetzt weil du schreibst Bewerbung, bist du dann bei der Berufsfeuerwehr oder wie oder was? Ah, ich sollte mich schon verrecken. So wie doch. Ja gut, dann gehen wir denselben Weg wieder retour, I guess. Vorausgesetzt, es gibt einen Weg retour. Schaut aber jetzt nicht so aus. Okay.
Lucky Habitiere. Jugendfeuerwehrbewerbe, I guess. Okay, ja, schön und gut, aber wie kommen wir jetzt zurück? Oh, okay, man sollte vielleicht ein wenig mehr schauen. Gut. Oh, jetzt sind wir wieder am grünen Pfad der Erleuchtung, sehr gut. Hey, ich hab doch jetzt gerade meine ganzen Seelen ausgegeben. Jetzt kann ich schon wieder aufleveln. Steht die Frage nicht. Geben wir die so viel, droppen die so viel oder was? Ja, du, da dreh du mir um. Das meine ich. Da entlang schauen. Ja, freilich, das darf da passen, du Hamperer. Okay, Flagge steht. Also die Viecher haben vielleicht auch Seitenblinde, gell? Okay. Ich nicht mehr drauf. Luke, was fit bei dir? Achso, da ist nicht überall was drin. Okay, ja gut. Das ist wie so ein Ü-Ei. Ja, lieber gleich mal alles aufschießen, bevor man der Apps kaputt macht und dann kommen da Gegner raus. Das war nämlich auch nichts. Freilich und Sam? Ja, selbstverständlich. Ein bisschen verplant haben wir heute unterwegs, aber ansonsten, da meine passt es schon. Ich vermute, ich möchte es nicht sagen, aber es könnte eventuell das Finallevel sein. Ich weiß es nicht. Weiß ich, war es eigentlich nicht geplant, dass du... Aber... Aus der Bolten, dein Scheiß. Stirb. Aha. Es ist eins Miezekätzchen. Okay, die Katze ist schlau, die fürchtet sich vom Feuer. Aber wenn die Katze nicht zum Feuer kommt, dann kommt das Feuer eben zur Katze. Okay, die Katze ist nicht dumm.
Möchte ja meiner. Mazio das Nobilikat? Er ist Nobilikat, hätte ich fast gesagt. So. Das ist alles so verzweigt, so krass. Achso, jetzt kann ich da wieder... Aha. Was, das hat's mir die Ola liebern. Hassen wir die Weltmeister und nichts aushalten. Jetzt ist da noch mehr einer. Nächstes ist eh nicht gelangt. Zupft eh. Brudi, wie kommen wir denn da jetzt um? Von der Seite. Lauft auf blutige erste Level ist du da. Ja, du merkst schon, Wortwitze kann ich. Easy. So, jetzt bin ich da und jetzt. Wir kommen jetzt weiter. Da entlang wahrscheinlich. Jetzt bin ich invasiert auch noch, ja, sonst noch was. Ja, servus erst. Bist deppert. Oh, nice Dodge. Da scher kriegst du eine Feierkugel ins Gesicht. Du kriegst noch mehr einen ins Gesicht. Weißt du, dass du bist. Hey, Mo, du brennst. Auge um Auge, ja, schön. Das Girl ist am Feier, ja, es war aber ein Mandel. Aha, da ist noch mehr Flagge und da ist dann der letzte Wächter, oder wie sage ich das? Hey du, ja, es war klar. Ja, das war aber in daneben. Darfst aber gerne nochmal probieren. Das Böse. So. Preisfrage. Endboss? Ah, da hinten ist eine Auflage. Sechstes da. Gut, da wir noch mal drüber geredet haben. Die Frage ist, komme ich dann da noch mal zurück? Mal schauen, oder? Okay, den nehmen wir schon noch mal mit. Jetzt auch noch mal rüber. Okay, alle Wege führen nach Rom. Perfekt. Ja, wir haben 3 Flaggen insgesamt übersehen, aber es hilft jetzt nicht. Weiß nicht, ob es eine Preisfrage ist. Es ist die Frage ist nicht vom Preis gestellt worden, also ist ja keine Preisfrage. So, schauen wir mal, was jetzt das ist. Endboss, ja, nein, vielleicht, ich weiß nicht. Hm. それで追い詰めたつもりか？見くびられたものよ。Ah, murmelt man es uns aus. Ich war da dafür. 要すべるは力。
Okay, das ist nicht der Boss, glaube ich. Ne, ist ja so ein Schlangenfisch schon wieder, sag ich, der Klang schon wieder. Ja, freilich. Alles klar. Ja, knapp. Es war knapp. So. So. Alles klar. Aber das Gute ist, gegen den ist Feuer effektiv. Brudi? Du gehst mir auf den Sack. Ja, den check ich noch nicht ganz. Kann man den Eisangriff nicht dodgen? Was war denn das? Okay. Ah, das hat nicht komplette Range, gut zu wissen.
Easy. Der war im Vergleich zu den anderen wieder relativ einfach, außer der zweite Phase. Okay, oder nicht? 人者として知られ幼き頃の憧れであった我が父は無情にもわしを里子に出し不死の縁を自ら絶った猛徳と出会い人との絆に価値を見出しかけたが燃える都を前に仲間はわしの元を去り淡い夢は再び打ち砕かれた頼るべきものとして残されたのは赤き輝きがもたらす力のみその輝きが尽きるまで抗っても勝てぬとは真の絆とは核も強く美しいものであったか礼を言わねばならんな。もうとく遅いぞ。はよ天下に絆の価値を示さんか。本書よ、天の星になりわしを見守ってくれ。ここの弾薬は兵をよこして回収させよう。あとは任せた。Ist zufälligerweise der Herr der Feind-Alter noch da? Zufälligerweise? Wieso hängt sich die Wäsche im Jahr 2023 eigentlich immer noch nicht selber auf? Robotermangel. Vermutlich. Ach, das war noch nicht das fertige Level, oder was? Ach, das Level ist noch nicht vorbei. Wir haben aber definitiv im letzten Level. Jetzt vielleicht Endboss? Oh, das schaut mir noch im Boss an. ここまで生き残るとは、お主には天運があるのやもな。どうだ、わしと共に真の弾薬を作り、新戦境を目指さぬか。あなたの好きにはさせない。交渉、手を貸すのじゃ。 Ist jetzt 竜を抑え込む。 Svarones oder was? Ah. は持たんぞ。わしには従わぬというか。ならば。Okay, das ist jetzt der Endboss. この逃げたなれ。ここでお主の真の手。 Oh,
Okay, das ist der Herr der Elemente, oder was? Au. 乱世に光を取り戻すのじゃ。痛みや苦しみ、全てが新鮮に至ればなく。 Was der Poeten dein Scheiß? Weil er ja schon stärkere Endbosse verschlungen. Aber. Was ist der Endboss? Der hat noch eine Phase 100%. このわしをここまで追い詰めるとは。 Also ich hab zumindest schon mal Rewards gekriegt, wie Besiege. 未だ届かぬが。やむを得ぬ。 Ja, ich denke mal, das war es einfach gewesen.かくなる上は天下の大乱より生ずしこの大役に命運をかけてくれようぞ。 Oha. Ja, das schaut mir mehr noch an den Boss so. Verkörperung des dämonischen Kies. Der erstmal einen Drahwurm hat, sehr gut. Aua. Ja, okay, jetzt haben wir ein Thema. Ich habe jetzt nichts gesehen.
Okay, der hat zumindest schon mal gut gesessen. Oh Mann, ich sag doch nichts, ey. Das ist total blöd. Okay, kannst du bitte wieder aufhören? Perfekt. Ja, okay, der... Schaut aus wie ein Drache aus Resident Evil. Ja, so verhält das ja. Jetzt ist halt die Frage, wenn ich jetzt stirb, muss ich dann seine erste Phase auch nochmal machen oder zählt das jetzt nur für die zweite Phase? Aber ich vermute mal, weil es ein Endboss ist, musst du die erste Phase gleich nochmal mit... Ja, denke mal. Du musst die erste Phase nochmal mitmachen. Die erste Phase ist ja verhältnismäßig einfach. Nur erste oder nur zweite Phase oder beide? Okay. Kostet eigentlich schon aufhören. Ja. So, Michael, ich brauche jetzt schon 2 Heilungen. Also das Ziel muss sein, gegen den maximal eine Heilung zum brauchen. Jetzt gegen den maximal eine Heilung brauchst du in der zweiten Phase gute Chancen. Die zweite Phase ist, die ist schon nicht ohne. Die ist schon nicht ohne. Da darf es aber wahrscheinlich helfen, wenn wir uns gegen den Verstärkung mitnehmen, weil die erste Phase wird, da kannst du ziemlich leicht rausstaggern. Also kann ich mir jetzt vorstellen. Warte mal, hat sie vielleicht irgendeinen Hinweis? Okay. Nix von der Relevanz auf alle Fälle. Oh, das war schlecht, scheiße.
Oh, leck. 助かった助かった Felix. Oh, der bewegt sich so komisch. Okay, den werden wir uns das nächste Mal noch ein bisschen genauer anschauen müssen. Dann haben wir zumindest noch 91 halberten Stream, schätze ich mal, weil ich glaube, dass wir den relativ schnell haben können. Aber dann machen wir uns. Den widmen wir uns beim nächsten Mal. Mein Hirn ist jetzt allmählich matsch. War halt recht anstrengend. Aber da müssen wir zumindest, wir haben jetzt beim Endboss. Naja. Gut. Dann ist das Projekt also fast zu Ende. Ich muss auch ehrlich gestehen, ich bin jetzt dann auch froh, wenn die ganzen Souls-like-Spiele jetzt dann erst mal Pause haben, weil ich bin jetzt dann einfach froh, wenn ich mal wieder gemütlich Story-Spiel spielen kann, ganz ehrlich. Aber so, zum Schluss hin nimmt das Spiel doch vom Schwierigkeitsgrad her schon einmal merklich zu. Das hat man vor allem bei den letzten 2 oder 3 Bosse deutlich gemerkt. Also alles davor ist eigentlich ziemlich leicht. Oder verhältnismäßig leicht, aber so jetzt so das letzte halbe Drittel vom Spiel an und für sich ist schon relativ anspruchsvoll. Muss ich ehrlicherweise gestehen. Und das ist jetzt zumindest der Endboss ist zumindest jetzt der einzige Boss, der mal richtige zwei Phasen hat, also sprich, das wo 2 eigene Bosskämpfe haben sozusagen. Die erste Phase, da haben deine Gehilfen sehr, sehr hilfreich, also, oh Wunder, weil du den aus jedem Angriff rausdaggern kannst. Das heißt, wenn du da zu dritt bist, hast du tatsächlich viel mehr Chancen auf den gar nicht zum Angriff zu bringen. Die zweite Phase allerdings, da ist er unfassbar tanky. Da geht es dann tatsächlich mehr ums Gegnerlesen, mehr oder weniger. Aber wie gesagt, das soll ja machbar sein. Also ich glaube, ich weiß nicht, ob ich die Woche noch mal live gekommen, ich kann es Ihnen ehrlich gesagt nicht versprechen. Ich weiß es nicht. Am Sonntag geht Tennissaison an. Da werde ich wahrscheinlich nicht online gehen. Muss ich mal schauen, ob es mir die Woche noch mehr ausgeht. Eventuell Freitag auf Nacht, ich glaube es aber fast nicht. Wenn nicht, dann der wir da auf alle Fälle nächste Woche noch weiter. Machen wir dann, wo lang, da haben wir dann nächste Woche einen Hut drauf. Und dann können wir ab nächster, spätestens, ja normalerweise ab nächster Woche dann mit Story-Content weitermachen. Ja, in dem Fall mit Batman. Auf das freue ich mich tatsächlich auch schon richtig. Also da habe ich richtig Bock drauf. Stress dich nicht, alles gut. Ja, das warte ich aus. Kriegen wir schon. So, jetzt schauen wir noch, wer live ist. Muss ich mal gucken. Ich glaube, dass wir heute mal wieder zu der Amy gehen. Ich glaube, das ist zauberhaft. Ja, gehen wir mal wieder zu der Amy. Gut, dann müssen wir da her. Die Amy haben wir schon lange nicht mehr geradet. Ich mache gerade irgendeinen Podcast. Talkshows im Podcast mit Julio, schätze ich mal, Mittwoch. Auch nicht schlecht. Okay. Passt, dann machen wir das ja so. Dann sage ich merci fürs Zuschauen. Der Recommand ist im Chat. Einmal für Subs und für Non-Subs. Die Amy ist eine österreichische Streamerin. Die ist auch bei der Yassi recht oft mit dabei. Also gerne mal ein Following bei ihr drucken. Die ist an und für sich sehr sympathisch und spielt, glaube ich, auch öfter DBD mit bei der Savi. Also von daher
gerne mal aufs Herzl drucken. Ja? Auch bei mir gerne aufs Herzl drucken. Wer ist noch nicht da, dann ist halt so doch wieder ein neuer dazugekommen. Danke nochmal dafür. Merci für die ganzen Subs und Resubs und für die ganzen Bits und so weiter und so fort. Hat mich gefreut. Ich wünsche euch noch alle. Genau so. Gurkenheinz. Der Name ist geil. Gurkenheinz Michel, merci dir für dein Following. Habe ich dir. Schott, dass du zum Schluss kommst. Ich hoffe, dir geht's gut. Genau, die mag auch Horror. Die ist auch sehr horroraffin. Also wie gesagt, die Amy, da kann man gerne mal ein Following drucken. Breselfetzen, warum triggert der jetzt nicht? Warum triggert jetzt da der Breselfetzen nicht, ist die Frage. Ich glaube, heute ist irgendwie generell alles kaputt. Weil ich ausgelockt bin, okay. Wahrscheinlich. Okay, ist jetzt da alles kaputt, oder was? Na, sauber erst. Warte mal, jetzt schauen wir, ob ich das machen kann für euch. So geht jetzt nicht mehr, weil er Cooldown hat. Alles kaputt. Leute, ich weiß nicht, was vorher die Welcome Sounds sind noch alle gegangen. Keine Ahnung, was fehlt. Weiß ich nicht. Ich muss mir darf nicht wundern. Ja, also einfach mal alles random kaputt. Weiß ich nicht. Und der Greenscreen hat angefangen. Genau, und der Greenscreen hat angefangen. Heute ist alles kaputt und ich weiß nicht warum. Manchmal gibt's so Tag. Manchmal funktioniert's, manchmal funktioniert's halt nicht. Warte mal, wenn ich jetzt den abspeie, warte mal. Okay, zumindest das funktioniert. Ja? So, jetzt haben wir mal einen Breselfetzen. Und was haben wir noch gehabt? Pause. Haben wir eine Pause? Ich sag dir mal Pause, Alter! Ich hau dir gleich einen Anzug, wenn du Stepper bist! Ja, schau her, haben wir das auch noch irgendwie geregelt. Ja, immerhin. Ja, da hat es wahrscheinlich heute irgendetwas mit den plattformübergreifenden Diensten wie Streamlabs und Triggerfire und so weiter und so fort. Ja? Okay. Gut, Leute, ich verabschiede mich für heute. Ich wünsche euch noch einen schönen Mittwoch, eine schöne Restwoche. Wir sehen uns ja die Tage irgendwann. Ich sage in Discord Bescheid, Ausrufezeichen Discord, wer noch nicht drauf ist, gerne mal joinen. Dann kriegst du mit, wann ich live gehe und was so gespielt wird und so weiter und so fort. Und ja, ich wünsche euch viel Spaß bei der Amy, lasst ein bisschen Liebe da und wir hören sie dann, wie gesagt, die Tage. Und danke fürs Dasein heute. Ist aber hoffentlich sowieso klar. Genau, also dann, haut euch eine, pfiat euch.